So, es gibt wieder e Ligaspiel und zwar gegen wen? Wir können gleich weitermachen. Ach, die Queens Park Rangers. Die haben uns doch letzte Saison den Hintern versohlt, und zwar richtig. Ach so, wir sind wieder so wunderbar in Form. Das is natürlich net gut. So, dann muss der eini. Ja, unsere Bank is net so breit besetzt, das möcht mer noch ändern zur Winterpause. Denn man sieht schon, wir haben dann wieder überhaupt nix auf der Bank draußen, wo wir noch an Qualität einwechseln können. Destrop is aa net fit. Was treiben denn die alle im Training? Dann ma den noch einer. Ja, so müssen wir leider spielen. Heftig anders. So, also auf ein Neues gegen die Queens Park Rangers. Gegen die haben wir ja net gewinnen können, weil die unglaublich stark waren. Und im Pokal treffen wir ja auch noch auf die. Nelson. Mbia. Sutherland. Tarabat. Ja. Also ich hab ja schon erwähnt, dass es unser Lieblingsgegner is und jetzt führen se schon wieder. Unglaublich. Also gegen die haben wir echt keine Chance. Park Ji-sung, der Koreaner. Und es war ein genialer Pass. Also die haben's richtig heraus, uns fertig zu machen. Und keine 5 Minuten gespielt, schon liegen wir hinten. Das kann im Pokal, kann das lustig werden. Ja, da sieht er natürlich wieder kein Foul, also es, ja, is ja nix Neues. Tarabat. So, jetzt der Konter für uns. Ja, nur leider rennt keiner mit. Oder zu spät halt. Zu spät startet da einer. Ja, da haben wir das etwas eng geworden. Ja, und da ist der Ausgleich. Ronaldo, endlich einmal. Und wenn ich das richtig gesehen hab, hat er das mit der Hacke gemacht. Also Ronaldo schießt sein erstes Saisontor. Nach, weiß nicht, nach zig Spielen ohne Erfolg. Das schauen wir uns jetzt nochmal an. Ich mein, das hat er mit der Hacke gemacht. Rotzfrech. Schon, gell? War auf jeden Fall ein schönes Tor. Tja, der Torwart war überrascht natürlich. Aber somit sind wir wieder im Rennen. Nagatomo. Mbia. Tarabat. Ja, das is ein schneller Dribbler, gell? Der spielt uns doch ganz schön aus. Freistoß an Granero. Ja, der kommt nicht an. Oh, oh, oh. Gut gmacht. Des hat er richtig gut gmacht. Des war nämlich fascht schief gange. Also, die geben wieder richtig Gas. Ich glaab, des gfallt dene, dass se uns fertig machen. Foulspiel. Und die san ja ziemlich schnell unterwegs. Den kenne mer gar net stoppen. Unglaublich. Immer noch. Oida. Oida. Glanzparade von Krul. Ich glaab, den Spieler sollt mer uns emol merke. Wenn der do so gut is. Nächste Ecke. Und wir san nur noch am Verteidigen. Die haben uns do hinten jetzt festgenagelt. Aber wir kemmen gar nimmer hinten außer. Die möchten des jetzt mit aller Gewalt schaffe, dass se uns des zweite Tor eihauen. Ja, es rennt keiner, des is des Problem wieder. Was war des jetzt? Abseits? Ach so. Gut, genehmigt. Steven Taylor. Ja, jeder möcht an Ball irgendwie, aber rennt keiner. Es gibt Einwurf für uns. Ja, da is keiner. Ja, Torwart geht auf Nummer sicher. Faustabwehr. Park Ji-sung. Und es gibt e Gelbe. Wieder mal Neskens. Ich glaab, dass der jetzt da dann bald einmal e Sperre hat. Der sollte nämlich schon drei gelbe Karten zusammen haben. Jefferson Farfán. Bisher in dem Spiel noch nix so zum Sehn gewesen. Is Oscar jetzt eigentlich Links- oder Rechtsfuß? Rechtsfuß. So, zur Sicherheit lieber zurück. Und Schär. Ja, der macht's wieder net. Was die Chance gewesen jetzt. Und es gibt nochmal Ecke, also die geben Vollgas. Es gibt nochmal Ecke. Jawohl. Faustabwehr. So, der Schiedsrichter pfeift ab. Und es war sehr temporeich und sehr kampfbetont. Die Rangers mit einigen Chancen. Wir können Glück haben, dass wir nur ein Gegentor gekriegt haben. Ja, wechseln möcht ich im Moment noch net. Wir lassen's noch dabei. Oder? Ja. Weil so weit Möglichkeiten hammer eh nicht. Da sammer wieder etwas begrenzt mit den Auswechselmöglichkeiten. Das wird sich aber noch früh genug ändern. Ja, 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 das war Foulspiel. Und das war wieder Foul. So, den hat Green. Granero. Zamora. Ist Granero nicht normaler Stürmer? Spielt aber heit irgendwie im Mittelfeld. Nakatomo. Und da ist der wieder, der Tarabat. Oh, Vorsicht, der hat die Chance zum Abziehen. Fünfte Ecke bereits. Halt, falsche Richtung. Ja, es rennt, der Ronaldo rennt ja wieder nicht, der Ja, da könne mer wieder nix mache, da müsse mer's einfach alloa mache, aber war nix. Das war wieder richtig Glück, mein Gott. Das 2:1 liegt in der Luft. Allerdings für die Rangers. Nelson. Fabio. Cabaye. Ja, jetzt rennt er da oben. Ich möchte nicht da unten. Jetzt gibt's die Rote. Jetzt gibt's die Rote. Ja. War das denn gleich gelbwürdig? Naja, ich weiß ja nicht. Auf jeden Fall sind wir jetzt nur noch Zehnters. Es wird immer besser. Jetzt ist natürlich nur eine Frage der Zeit, bis das Tor fällt. Im Grunde spielen wir eh bloß mit 10 Mann das ganze Spiel über, weil Ronaldo ja nie rumeiert. Jetzt rennt der weg, der bleibt da. Ja, Ronaldo ist wieder nicht da. Was treibt denn der immer? Wir haben im Grunde vorne überhaupt keinen Stürmer, weil der immer in der Gegend rumrennt. Gibt schon wieder Freistoß. Kommt dann ein Bosingwa. Also schlecht besetzt sind sie nicht, ne? Oscar, ja, der kann sich wieder nicht durchsetzen. Das ist sein Problem. Ja, im Zweikampf ist er nicht der Beste. Da kann sich Demba Ba um einiges besser durchsetzen. Park Ji-sung. Also wir verteidigen eigentlich nur noch. Und vorn geht gar nix. Also wir haben vorn überhaupt keine Qualität vorne. Wenn Demba Ba nicht spielt, dann ist vorn total aus. Ich kann auch gar keinen einstellen vorne, weil wir nix haben. Weil, ja, Ronaldo ist der einzige Stürmer. Ja, der Ding ist, Da tu ich ihn einfach rein. Es kann eigentlich gar nicht schlechter werden. Kann man den aussehen? Ich weiß ja nicht. Dann ma vielleicht den da hinten hin. Und den da her. Also im Grunde kann's ja nicht schlechter werden mit dem Cissé. Der ist zwar nicht in Form, aber Ronaldo ist es auch nicht. Auch wenn er einen Ausgleich geschossen hat, aber bisher schafft er nichts mehr. Jetzt wird's scheiße, jetzt wird's richtig scheiße. Ich glaub, jetzt fallt's 2:1 gleich. Ja. Ja, ich sag's eh, die Rangers sind einfach unser Lieblingsgegner und gegen die gewinnen wir nicht. In der ersten Saison haben wir schon gegen die immer verloren oder unentschieden gespielt. Und es wird jetzt wieder nicht anders. Auf die lastet irgendwie ein Fluch oder so. Das gibt's gar nicht. Die können wir einfach nicht bezwingen. Hab ich aber eh gesagt, das war nur eine Frage der Zeit, wann das Tor fällt. Und er klärt immer so zur Ecke aus, der hätten woanders auch hinhauen können. Sechste Ecke. Nächste Chance. Also es wird bestimmt nochmal spannend, ob wir die Rangers irgendwann mal schaffen. So auf jeden Fall schaffen wir's nicht, wenn wir so spielen. Oh, jetzt wird's bitter. Jetzt wird's bitter. 3:1. Ja, Taraba, der hat es, glaub ich, verdient. Jetzt kriegen wir auf jeden Fall die Packung, weil wir vorne im Sturm gar nichts gemacht haben. Bis auf das Tor von Ronaldo. Aber es war dann auch seine einzige Aktion vorne. Florenzi holt die Ecke raus. Ja, Kopfball haben wir sowieso keinen guten Spieler vorn. Nochmal Einwurf. Ja. Und ich weiß auch gar nicht, wen ich ansperren soll. Es steht keiner frei und ja, somit verlieren wir das Spiel 3:1. Wieder mal geht's das Spiel an die Rangers. Und ich war klar überlegen in allen Phasen. Und wir plumpsen aber auf Platz 10. Das ist natürlich bitter. 10 Punkte Rückstand schon wieder auf den ersten Platz. Die sind immer noch unschlagbar, Chelsea.